Endlich ist er vorbei, der lange und vor allem kalte Winter. Nicht nur du hast manchmal unter Eis und Schnee gelitten, sondern vor allem dein Auto. Und da es dich ohne zu murren selbst bei zweistelligen Minusgraden nicht im Stich gelassen hat, ist es jetzt Zeit, dich zu revanchieren mit einer ordentlichen Frühjahrskur. Fangen wir mal mit dem Lack an. Streusalz und Splitt haben hier ganze Arbeit geleistet. Bevor du dein Schätzchen in die Waschanlage fährst, entferne erst mit dem Hochdruckreiniger hartnäckige Schmutzpartikel, die sonst wie Schmirgelpapier wirken. Auch die Radkästen nicht vergessen. Wenn du nach dem Waschen Steinschläge oder kleine Beschädigungen entdeckst, am besten gleich mit einem Lackstift behandeln, sonst sind Rostpickel die Folge. Ach ja, und gegen die Frühjahrssonne und Blütenpollen hilft eine Lackkonservierung. Nun geht's innen weiter, mach die Scheiben gründlich sauber, denn mit der Zeit bildet sich ein Schmutzfilm, vor allem auf der Windschutzscheibe. Wenn du wieder einen guten Durchblick hast, dann kontrollierst du noch die Scheibenwischer, denn die können vom Eis gerissen sein. Deine Gummifußmatten kannst du jetzt gründlich reinigen und sie dann gegen die Sommermatten tauschen. Schneebesen und Eiskratzer haben auch Sommerpause. Genauso wie unnötiger Ballast wie Schneeketten oder Streusplitt. Nach dem Ende der Skisaison brauchst du auch die Dachbox und den Gepäckträger nicht mehr. Ein Blick unter die Motorhaube verrät dir dann, wie die Technik des Autos den Winter überstanden hat. Aber Achtung, nicht gleich mit dem Dampfstrahler zu Werke gehen, die Elektronik könnte dir das übel nehmen. Kontrolliere alle Flüssigkeiten und fülle Scheibenreiniger für den Sommer nach. Dann wirfst du noch einen Blick auf die Lichter an deinem Auto. Wenn du ganz sicher bist, dass Frost und Schnee nicht mehr zurückkommen, dann kannst du auch die Reifen wechseln. Wie du das ganz leicht selber machen kannst, erfährst du in unserem How-To-Video Reifenwechsel. Wenn das alles erledigt ist, kannst nicht nur du, sondern auch dein Auto den Frühling genießen. Was machst du alles, damit dein Auto nach dem Winter wie aus dem Ei gepellt aussieht? Verrate es uns!